Смотрите. Смотрите, что происходит. Видите? То есть, Der geht auf mich zu смотрите, вот он, вот он, вот он, вот он. und ist er schon unten. Zeig's nochmal. Der geht auf mich zu. Смотрите, Sehen Sie, was passiert ist? две плоскости. Wir haben hier zwei Flächen, meine und seine. То есть, как бы там он Da ist die Herrschaft und hier bin ich die Herrschaft, aber ich habe die verteilt. терпел сейчас. Für Для was? чего? А для того, что вот, Ich habe das gemacht, damit ich zeige es auf die ganz andere Richtung. вот видите, вот я его уже здесь опер, и вот это движение начинается. То есть, Der geht wieder auf mich zu да, и вот und здесь, это ой-ой-ой, смотрите. ist er wieder runter.